George mich als erste Todestag, so sehr trauert Freund Fadi. Vor einem Jahr erschütterte eine Nachricht zahlreiche Menschen, am 25. Dezember erlag Warmstar George Michael 53, einem plötzlichen Herzversagen. Anlässlich seines Todestags veröffentlichte seine Familie ein ergreifendes Statement. Jetzt lässt auch Lebensgefährte seiner Trauer öffentlich freien Lauf. Es ist, was es ist, ist das Einzige, was der verwundete Freund der verstorbenen Musiklegende in seinem Post auf Instagram schreibt. Seinen Schmerz bringt der 40-Jährige dagegen auf eine andere Weise zum Ausdruck. Auf seinem U-Blatt ist eine Collage des Paares zu sehen. Die miteinander verschmolzenen Gesichtshälften der Partner ziert einerseits eine Träne aus Blut auf Gesicht sowie ein rührendes Gedicht auf der Wange des Last-Christmas-Sängers. Ich werde dich immer vermissen, und zwar so lange, bis ich dich treffe, liest sich der erste Vers der emotionalen Zeilen. Bereits im Oktober offenbarte er im Interview mit Mirror, dass es nach nie wieder jemanden für ihn geben werde. Um der für ihn schmerzvollen Weihnachtszeit zu entgehen, flüchtete er vor einigen Tagen aus dem gemeinsamen Anwesen.